Herzlich willkommen zwischen neuen GTA Ciao. Heute mit dem Dani und mit dem Freddy. Hallo. Und heute spielen wir. Wie hast du dem gesagt, Freddy? Räuber und Bulle. Räuber und Bulle, genau. Und der Räuber hat die Augen verbunden, das bin ich. Ich sehe da nichts. Und das Dani tut mir den helfen. Ja, sicher. Sagt mir, wo ich muss fahren. Und Freddy ist der Bulle. Hallo. Der ist mal anderen Channel da, im TS-Channel. Und kehrt ist nicht. Und wir haben 30 Sekunden Vorsprung. Also das Dani und ich. Die Räuber. Gut, verpiss dich, Mann. So, das Freddy ist weg. Ich tue die Brille abziehen. Kaperute, da sehe ich nichts. Easy, Pedro. Parkat, Stimmt. Parkat. Kennst du mich noch? Ja, ich kehre dich. Tipptopp. Wir gehen jetzt gerade zuerst ein bisschen uns nachher direkt links. Ja, dass du schon mal weißt. Ja, direkt links, der geht. Genau. Wenn fährt, sag einfach, wenn so. Ja, jetzt hat er den Moment von der Sonne. Genau. Jetzt. Jetzt fährst du ein bisschen vor. Nein, noch nicht links. Ich habe nichts gesagt von links. Du musst hören. Geradeaus fahren, geradeaus. Ein bisschen nach rechts. Genau, geradeaus, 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 Gas geben, Gas geben. Ein bisschen nach links, ganz wenig. Noch ein bisschen mehr, links. Noch ein bisschen mehr links, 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 links. Gut, geradeaus, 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 Vollgas. Vollgas, geradeaus. Jetzt links, bisschen links. Tipptopp, tipptopp, jetzt links, ja. Geradeaus, weiter, weiter, geradeaus, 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 geradeaus. Jetzt links an. Geradeaus, weiter, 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 geradeaus fahren, geradeaus fahren. Geradeaus fahren, geradeaus fahren, geradeaus fahren, geradeaus fahren, geradeaus fahren. Links, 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 voll links. Easy, easy. Nein, stopp, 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 stopp. Leicht links, leicht links. Und geradeaus, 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 geradeaus. Tipptopp, geradeaus weiter, geradeaus weiter, geradeaus weiter. Tipptopp. Wir sind gerade Dinge gesprungen. Easy, geradeaus, fahr durch, rechts, bisschen rechts, bisschen rechts, bisschen rechts, bisschen rechts. Tipptopp. Nein, nicht das war zu viel. Oder 2,75 oder 2,325. Drinnen. Okay, ein bisschen zurückfahren. Einfach zu viel. Links einschlagen. Hier. Und geradeaus, geradeaus. Was hier? Vollgas, geradeaus. Vollgas, geradeaus. Rechts, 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 bisschen rechts, bisschen rechts. Niemals. Nein, nicht so viel! Ah, Never ever. Okay. Links einschlagen, Kannst links einschlagen und rückwärts fahren. Nochmal links einschlagen, rückwärts fahren. Genau, jetzt geradeaus, geradeaus, geradeaus. Kleines bisschen rechts, kleines bisschen rechts, kleines bisschen. Und nachher geradeaus weiter. Geradeaus weiter. Tipptopp, geradeaus, geradeaus. Vor, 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 geradeaus, geradeaus. Geradeaus, tipptopp, schön, schön, schön. Geradeaus, geradeaus, weiter, weiter. Kleines bisschen links, bisschen links. Ja. Tipptopp, weiter, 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 weiter. Bisschen rechts, bisschen rechts. Bisschen rechts. Tipptopp, weiter, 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 weiter. Oh, das Fred ist genau hinter ist. Das Haus. Links, bisschen links, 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 links. Okay, tipptopp, tipptopp, weiter, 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 weiter. Oh fuck, wer ist gedreht? Oh fuck, das Freddy kommt. Oh fuck. Fahr. Fahr, fahr, grüß, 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 fahr, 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 fahr. Ja, das Freddy steht ab, sie ist wahrscheinlich ein bisschen fest. Ja. Ich glaube, das Freddy hat ist. Gut. Alter. So, zweite Runde. Mit dem Dani als Helfer und mit dem Freddy als Bulle. Genau. Endlich ist das Bulle-Auto geklaut. Ja, Nein. Nee. Gut, der bist der Freddy. Warte grad. Warte grad. 17:40 fahre ich los und du kannst nachher. 17:40, okay, gut. Habe ich gekehrt. Bis nachher. Nachher. Easy. 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Ja, geradeaus, leicht rechts an. Leicht rechts an, geradeaus weiter. Immer ein bisschen auf dem Gas bleiben. Du bist viel zu langsam, immer ein bisschen auf dem Gas bleiben. Immer ja, Gas, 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 Gas. Links, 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 links. Oh je, oh je. Easy, easy. Geradeaus rechts, geradeaus rechts. Okay, es gibt nichts. Gerade zurück, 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 zurück. Tipptopp. Jetzt geradeaus, voll geradeaus. Geradeaus fahren, ein bisschen rechts, ganz wenig rechts, dann wieder geradeaus. Geradeaus, ein bisschen rechts, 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 rechts. Easy, easy, geradeaus, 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 geradeaus. Ein bisschen leicht links, leicht links. Noch mehr links. Die anderen Automaten selber holen. Hast du den vergessen? Hangar 1,5. Geradeaus, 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 geradeaus. Ein bisschen links, ein bisschen links, ein bisschen links. Tipptopp. Jetzt links ist da, links ist da, links, links. Genau, geradeaus, geradeaus. Da lang, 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 lang. Das war schon zu viel gewesen. Ein bisschen leicht zurückfahren, zurückfahren. Und leicht ein bisschen rechts. Und geradeaus, geradeaus, geradeaus. Gas geben, Gas geben, Gas geben, Gas geben, Gas geben. Ein bisschen links, ganz wenig links. Und geradeaus, geradeaus. Weiter, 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 weiter. Ein bisschen rechts. Ui, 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 ui. Und ein bisschen links und geradeaus. Ein bisschen links, geradeaus. Genau, jetzt einfach geradeaus. Nicht nur mal links. Rechts, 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 rechts. Oh Mann. Okay, einmal links. Nein, was machst du? Alter. Easy, easy. Fahr rückwärts weiter, fahr rückwärts weiter. Rückwärts rechts ist noch. Ja, Alter! Okay, warte. Fahr geradeaus links, geradeaus links. Links und jetzt geradeaus vorne. Geradeaus vorne, geradeaus vorne. Bisschen links, bisschen links, bisschen links, bisschen links. Genau, geradeaus, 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 geradeaus. Leicht rechts, leicht rechts. Genau, leicht links, nicht so viel rechts! Oh Mann. Easy. Fahr weiter, geradeaus, trick, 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 Gas, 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 Gas. Links, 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 bis links. Ja, könnte schon Alter, du gehst zu viel links, ey. Hoppla. Oh, easy, easy, voll in der Sackgasse. Zurückfahren. Das ist ein bisschen vertieft gewesen mit Rechts, dem ganzen vorwärts, Immobilien. Rechts, vorwärts. Genau, ja, geradeaus, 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 Vollgas, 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 Vollgas. Vollgas, Vollgas. Bisschen rechts. Well, der escalated quickly. Noch ein bisschen rechts an, bisschen rechts an. Fuck, Freddy kommt. Fuck, Freddy siehst du auf der Map. Links, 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 gib Vollgas, gib Vollgas, gib Vollgas, gib Vollgas, gib Vollgas, gib Vollgas, links, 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 links. Fuck, fuck, fahr, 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 rechts, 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 rechts. Nein, also guck, guck, links, links, links und geradeaus, links und geradeaus. Alter, wo fahrst du, wo fahrst du? Okay, das Freddy hat nicht. Oh fuck, ey. Fuck. Alter, wo bleiben? Gut, jetzt haben wir die Rolle gewechselt. Dani ist jetzt Bulle und Freddy und Let's go. ich sind die fucking. Los, fahr, fahr! Ja, chill, Alter! Rechts, rechts, rechts! Ja, Gas, Gas, Gas. Rechts, mehr immer noch. Stopp, geradeaus, rechts. Rückwärts, rückwärts. Wir warten jetzt einfach ein bisschen. Voll, voll. Und links. Immer noch links. Geradeaus, geradeaus. Links. Weiter, weiter. Pedro, wir haben 10, 10. Nein! Zurück, zurück, zurück! Geradeaus! Stopp, du bist zu viel zurück, geradeaus! Links, dann geradeaus. Jetzt geradeaus. Steh her, einfach geradeaus. Einfach geradeaus. Ein bisschen links, nur ein bisschen. Zu viel links. Einfach geradeaus fahren. Du hast eine fette Lady gerade überfahren. Rechts. Rückwärts. Voll rechts. Rückwärts. Geradeaus. Auch ohne rechts. 15, zurück. Let's go. Links. Vor. Jawohl. Jetzt links. Nochmal. Zurück. Besser. Ja, da noch chillen, ja. Und links. Ein bisschen schräg drin, oder? Weiter, weiter. Geradeaus. Zieh, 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 es kommt. Es kommt rechts. Ja, jetzt geradeaus rechts. Da. Oh, ja, das war gesehen, glaube ich. Ui. Rückwärts. Und der rückwärts. Wir haben noch eine Chance. Und jetzt voll links. Nein, weiter so, weiter so, weiter so. Ah, jetzt sind wir immer reingefahren. Got you. Jetzt. Links. Gas. Links. Links, Gas. Zu viel links, rechts. Gas. Rückwärts. Rechts. Gas. Alter, ich fühle mich wie schon im Lehrer. Rechts. Wieder zu viel rechts, rückwärts links. Nein, falsch. Meine Fehler. Rechts. Rückwärts. Und stopp, geradeaus. Geradeaus, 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 geradeaus. Ein bisschen links. Ein bisschen. Jetzt ein bisschen wieder rechts. Und links. Und ein bisschen. Und Gas geben. Schon mit links. Okay, jetzt sind wir wieder auf der Bahn und jetzt rechts. Okay, jetzt wieder rechts. Und jetzt geradeaus, noch ein bisschen. Und jetzt rechts. Voll rechts. Gut, jetzt ist gut, geradeaus. Ja, da machen wir in dem Fall den Plan hier. Planänderung, okay, rückwärts. Ui. Mit links. Ah, in die Kanalisation, ja, ein Stück besser an. Rechts. 180 Grad rechts. Ich sage dir schon Stopp. Und geradeaus. Stopp. Links. Links. Wir sind in der Luft. Links. Links, geradeaus. Gas, Gas, links. Steckst fest. Links. Links, geradeaus, geradeaus. Links. Links, nochmal, nochmal. Ah. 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 Geradeaus. Okay, ich sehe dich da unten noch. Links. Hoppla. Ja, ich bin so oben nicht gewohnt. Er kommt! Er kommt! Wir sind am Arsch! Moin Leute! Ah. Alter, wo sind wir? Servus! Alter, wo sind wir? Servus! Ich hätte eigentlich da, weißt du, wo wir gehen? Du bist Ponte da am Abfahren, dann haben wir gedacht, okay, dann waren wir da am Ab. Alter! Nachher hätte ich dann das kein Versteck gehen wollen. Kanalisation, gell? Ja. Alter, ich hab's die ganze Zeit gesagt. Ich schau auf die Map, welche Kanalisation. Ah. Ja, wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann klickt doch auf Abonnieren und auf das Glöckchen. Gebt ein Like, wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, wenn ich nicht kann fahren kann. Und Dani mich hier kaputt macht. Merci Dani, merci. Bitte, bitte. Und Sante, und ich sage Sante, Sante. Das ist Sante, Sante, Sante. Ciao zusammen, Sante. Sante.